Früher wurde ich immer schnell down und unangenehm, doch dann fing ich an, spirituelle, esoterische Lebensweisheiten in mich aufzunehmen und dann noch Drogen nehmen. Und was soll man sagen nach einer durchzechten Nacht mit Acker irgendwo von einem Polizisten bequatscht, der kennt doch noch meine Mama von der Drogennacht aus der Ratze, ja den Club von diesem Jahr. Doch es ist mir egal, ich sag nur Mama kann ich leider nicht leiden, denn sie ist scheiße. Doch jeder hat ein Leben und doch ich hab was zu erzählen. Monatelange Askese und dem inneren Drang, etwas zu werden, was ich nicht werden wollte. Ich wollte ich sein, mit all meinen Kräften. Alles, was ich an Wissen gepachtet hatte, will ich weitergeben und mich erhöhen. Ich will mich für niemanden mehr ändern, hab ich auch noch nie getan. Und ihr seid so beschränkt, Mann. Euer Leben, 1, 2, 3, ihr wollt von Leuten angesehen werden, das ist mir so scheißegal. Das wissen auch meine Fans. Deswegen sind es ja auch meine Fans. Wir scheißen auf alles, was nicht irgendwie sinnvoll klingt. Logische Gedanken sind bei uns extinkt, es ist vorbei. Wenn du mit uns reden willst auf unterem Niveau, hier sind nur so Hauptschüler, yo. Aber okay, wir öffnen unseren Geist, die Chakren klingen leise, ein Voodoo-Zauberer im Schatten schneidet das Ayahuasca kleine. Wir wollen es nicht wissen, wir wissen es trotzdem, wir wollten es nicht sehen, wir sahen es trotzdem. Wir mussten damit umgehen und wir retten die Welt. Das sind genau diese Menschen, die ich zu mir bestell. Du willst, dann komm, DMPM. Ich bin immer für dich da, wenn du von meiner Sippe warst. Aber okay, manche Leute können halt noch nicht mit dieser Weltsicht umgehen. Schamanische Geschichten, druidische Runen, irgendwie zwischen Asterix und Obelix geboren. Ich will einfach nur allein sein und selten mal zu zweit sein. Aber ich bin immer, immer volles Programm. Ich gebe mir den Need, ich gebe mir den Crave. Doch wenn ich ihn nicht ertragen kann, dann mach ich halt was anderes, Mann. Leute, guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Zeit vergeht, doch der Hass besteht.